Hey ho und herzlich willkommen bei diesem neuen Video. Ich habe einige Zeit nachgedacht, was ich als nächstes für ein Video drehen soll und kam zu dem Ergebnis, teste doch einfach mal ein wenig Hardware für die YouTube-Community. Gute Idee. Vorstellen möchte ich euch ein Gaming Keypad, bei welchem ihr nicht viel Geld ausgeben müsst. Das Professional Single-Handed Mechanical Keyboard von One by One. Was ein Name. Professional Single-Handed Mechanical Keyboard. Razer nennt sein Keypad übrigens einfach nur Orbweaver. Schick, kurz, prägnant. Die Marke sagt euch nicht, das macht nichts. Mit mir auch nicht. Ich wollte trotzdem mal schauen, was so ein komisches No-Name-Teil alles kann und vor allem für den Preis, der im Übrigen bei 49,99 € liegt. Zu den Fakten. Das gute Stück hat 29 programmierbare mechanische Tasten. Makroerstellung ist natürlich möglich und wenn man will, kann man sämtliche Tasten bunt in unterschiedlichen Farben leuchten lassen. Ganz kurz eingeworfen, die Software ist wirklich ein Graus. Zu den mechanischen Tasten sei gesagt, dass hier keine Cherry MX-Module zum Einsatz kommen, sondern die Blue Switches von Kali. Vom Gefühl her kann man sie vergleichen mit einer Black Widow von Razer. Die Keycaps, also die Beschriftung auf den Tasten, ist im Übrigen nicht billig darauf platziert, sondern in die Tasten eingelassen. Nach wenigen Stunden verschwinden die Buchstaben und Zahlen also nicht einfach spurlos wie von Geisterhand von dem Teil. Wow. Ja, ich selbst fand es ein wenig gewöhnungsbedürftig mit dem Teil zu zocken, aber nach wenigen Stunden möchte ich es nicht mehr tauschen. Insgesamt finde ich die Verarbeitung ganz gut, auch wenn das ganze Stück etwas leicht erscheint. Ja, leicht. Wirklich leicht. Es fühlt sich an, als wäre überhaupt kein bisschen Hardware drin. Also, und die Leertaste. Die Leertaste fühlt sich so gar nicht mechanisch an. Das liegt daran, dass sie das auch gar nicht ist. Aber mein Gott, so etwas widerstandsfähiger hätte sie schon sein können. Die Taste schlabbert nur so vor sich hin. Minuspunkt, Minuspunkt. Genauso wie die Shift-Taste direkt neben der A-Taste platziert wurde. Hallo, Shift neben A. Das ist auf herkömmlichen Tastaturen nicht so. Und jedes Mal, wenn man irgendwie Shift drücken möchte, drückt man aus Reflex CTRL bzw. STRG, weil es bei herkömmlichen Tastaturen so ist. Es dauert ein Weilchen, bis man sich daran gewöhnt hat. Insgesamt ein geiles Teil, welches beim Zocken nicht mehr missen möchte. Und wenn auch du dir so ein Teil zulegen willst, dann brauchst du sicher keine 100 € ausgeben, wie bei dem Orbweaver von Razer. Außer du möchtest ein Keypad mit kurzem Namen. Schau doch einfach mal bei One vorbei.